Sie könnte zumindest das Springe beibringe. Mein ich mir. Nibi. Nibi Nurbi. Jetzt is er schon bei Level 8. Sehr gut. Eine Kampfmaschine, ja, der Hubertus. Vareski J Zirkala. Von Tregi Zika Papa. Jetzt muss er grad im Job aufsteigen. Zum Vorzeige-Rambo. Am Montag wieder, ja gut. Ja, die wird fertig. Die hämmert immer noch. Pass auf, der Mikey, der kommt dann gleich mal was essen, gell? Fängt Hummer. Scheiße, dauert noch. So, wie schaut's denn aus? Dauert ein bissel, gell? Geht nicht von heute auf morgen. Jetzt haben wir, der Mikey hat keine Aufgaben. Kann nicht sein. Dann kann der doch erst einmal wieder aufs Klo gehen. Und geupgradet, jawohl. Aber ich glaub mal, die muss ich neu einkleiden, oder? Irgendwann einmal. Mann, das ist nimmer so zeitgemäß. Usch, usch. Das is auch mal cool. Mit dem könnt ich doch ein bissel Sparring machen, oder? Ah, da, der geht doch schön. Was tut denn der? Der sauft mir meinen Kaffee zusammen. Au, er flucht schon wieder. Typisch. Karl, bleib mal da. Kulos. Umwandlung, ja, bloß nicht. Selke? Einen Vampir brauch ich nicht. Lorcus. Okay, Karl, halt dich fest. Jetzt geht's rund im Garten. So. Ja, die tanzt schon wieder. Ja, so mal. Fünf Objekte verbessern. Lautsprecher verbessern. Oder? Ja, das geht nicht. Selbstreinigend. Unzerstörbar. Das, glaub ich, ist am besten, oder? Dann können sie es nimmer kaputt scheißen. Und hör mal, wer da hämmert. Reise nach Ägypten. Nein. Es wird nicht verreist. Und der Mike hat verloren. Ja, typisch. Okay, Bua, gleich nochmal. Nächste Runden. Hey, wart amal. Ein Orkkastl, das fangen mer. Ja, die sind überall schon. Jetzt werden die die Orkkastl gleich uff Willi stürzen. Ja, sag mal. Das schaut für Willi schlecht aus, hä? Oh Gott, er hat ihn umbrocht. Jetzt hat der Willi das Orkkastl gefressen. Scheiße. Pass auf, loben. Wer schreit da? Ja, was ist denn da los? Na gut, die Partnerin passt schon auf. Und die Blair, was tun die? Also essen. Ja, wart mal, wir haben Post. Und zwar haben wir Edelsteine. 100 Simoleons. Ja gut. Und 23. Ein Belohnungszertifikat. Ja, da schau her. Das hängen wir. Scheiße, hängen wir da her. So, wir haben Zeit. Der Gammelbär, der muss ins Bett gehen. Glaub ich zumindest. Schon, gell? Vorsicht, der Vater kommt schon. Was, Flöhe? Wer hat Flöhe? Ja, wer hat denn Flöhe? Wo kann er? Wenn das, ach so, der Domingo. Kommt der noch? Der Domingo. Die Justine Keaton, nein. Ich bin doch verheiratet, Mann. Hey, Frau. Ja, wart mal. Sie kann doch ihre Pflanzen düngen, gell? Bevor wir eingehen. Wer singt da was? Ach so, der Mikey. Oh Gott, der spielt schon wieder. Oh, ich merk schon. Er könnte doch, pass mal auf. Ethan Bunch, nein. Er könnte sich doch einen Job suchen, oder? Einfach lecker. Okay, das können wir machen. Wer ist das? Die Babette, ach so. Ja, aber der, wer kann doch? Einen Beobachtungsbericht schreiben. die Carla, 9470 Simoleons verdient. Respekt, sag ich. Oh. Außerirdischer Hunger. Und sie dut Blemme gießen schon, die blöde Kuh. Und draußen tobt der Sturm. Könne mir die rennen? So, und jetzt in die andere Richtung. Ja, das is sie rechert. Mit die Stickelschuh. Jetzt haben wir noch 2 Tage bis zum Winter. Ein Techtelmechtel im Blätterhaufen. Was möcht die? So, mit die versaut. Hoppla. Pass auf, Techtelmechtel. Die Trinkwasserpumps. Sheila Long, okay. Jetzt schimmern nur mehr im Blattelhaufen. Larsa. Aha. Pass auf, Techtelmechtel. Wie geht das? Nacktbad, nein. Da wird nix. Jetzt liegt er schon drin, also sag einmal. Warte mal. Wir sollten vielleicht erst einmal duschen, hä? Scheiße, Bad besetzt. Nein, nicht einmal. Schnell wieder. Erst duschen und dann befragen. Pass auf. Die Uschi bloß der Flirtattacke. Jawohl. Patrice, nein. Bitte, die Carla. Ja, die kann doch, pass auf. Die kann doch wieder kochen. Das Mittagessen. Und da gibt es mal, pass auf. Gemüseburger. Nicht, dass die wieder ins Kotzen kommt. Pass auf, der Kochkanal. Dann lernt die noch ein bissel was. Und ich glaub, wir müssen mal wieder Pause haben, gell? So nebenbei bemerkt. Was, Bettler dürfen nicht wählerisch sein. Machen wir schon, gell? Ich gehört dazu. Wow, 15 Grad. Und jetzt haben wir Party bei Sekimoto. Nein, dem gibt's keine Party. Sie kocht, sie spielt, pass auf. Nein, kein Date. Die wollen alle flirten, gell? Ja gut, sie is vom Mars gekommen, gell, um zu tanzen. Pass mol uff, du kannst do draußen e bissel rächern. Haben wir viel Glück zum Tor. Und der Hubertus, wo kommt der her? Sternekoch. Verstehe. Was hat die Carla recht? Vorsicht, Feuer! Sternekoch, ach so. Der hat abgeschlossen. Koch von Weltklasse bei 75. Wow, wo du sie kann, hä? Respekt. Ja, Burm, Brotzeit. So, mein Blia, hat der Hunger? Da gibt's Gemüseburger. Burm, antreten. Wo ist der Mikey? Ach so. Der hat einmal ausnahmsweise keinen Hunger. Und einmal böse duschen. Aber zack, zack. So, mein Babette, gehst du mal heim, hä? Hier wieder. Jetzt aber, Mikey, du musst doch mal einen befragen, oder? Bei der Sheila Long. Der Gammelbärt. Was haben wir da gehabt? 6 Tage, gell? Jetzt auch der nächste, die Blair. Eine Gehaltserhöhung. Gut, die arbeiten, ach so. Eine Schreibtischstute. Ja gut, ist ja Sonntag, gell? Aber am Montag geht's wieder rund. Ja, deuten Sie. Jemanden verängstigen. Er sieht da draußen. Vorsicht, Uschi. Die Carla ist eine Seniorin. Was, Happy Hour? Wer? Wer macht da Happy Hour? Schau mal, wie geht denn da ab? Rachel. Happy Hour haben die. Da schau her. Oh, Vinzanj. Ja, warte mal. Pass auf. Ein Marsmensch, geh, schau doch mal vorbei. Da ist aber der Mikey, wo kommt der her? Der fährt einfach zur Happy Hour. Geil. Pass auf, Molotow. Gleich mal einen hinter die Binde hauen, gell? Hey, er ist ja der Rock'n'Roller, der Alvi. Ist aber schnell gegangen. Taguni. Und sie, ha, sie meckert. Bibiwa. Spurgle. Hey Mann, eine Runde. Aber gleich, gell? Kuma, Kuma Dohas. Iba, iba. Wie schaut's denn aus? Ginor. Pilas. Jetzt aber. Eine Runde für Außerirdische. Naka. Ja, bei der, wie er so steht. Der Milton. Seht das? Der Trottel vom Dienst. Wer stört? Oh, Habalim. Oh, Sabata! Chorn. Chorn Dusa. Maknoja. Na gut, waren meine Fans. Au. Ja, ja, ja. Der Sorgenausmerzer, jawohl. Das glaub ich. Gibso! Woo! Pass auf. Ich kann ja gleich mal mitspielen. Leute, jetzt haben wir doch Happy Hour. Da geht das schon mal. Yelsom, Lepsanib. Aber ich würd mal sagen, wir hauen jetzt eine Pause rein. Pass auf. Schauen wir mal heim. Tun sie doch. Ach so, sie zockt schon wieder. Eine Zockerin, gell? Eindeutig. Pass auf, an der Stelle hauen wir eine Pause rein, weil's grad Nacht ist. Und beim nächsten Mal geht dann genau da weiter. Und dann kommt der Winter. Servus.